So, Junge. Holz gehackt, Junge. Holz fertig gehackt. Aufgeräumt. Jetzt Holz verbrennen. Junge. Holz anlegen. Richtig, so geht das. Feuer brennt. Holz. Vorsichtig, Holz zu Ofen. Vorsichtig, Mann. Vorsicht. Heiß, Feuer, heiß. Au, heiß, Feuer, heiß. Ich bin... Oh, kein Zeit mehr. Feuer, heiß. Vorsicht. Langsam in den Ofen. Fallen lassen. Gut. Gut, Junge. Nächster Holz. Holz 2. Diesmal andere Technik. Wir werfen mit leichter Schwung von unten in den Ofen und Feuer brennt. Weiter. Zweite Technik, die ich euch noch zeigen möchte, ist Holz senkrecht in den Ofen stellen. Geht folgendermaßen, muss aufpassen. Heiß, Junge. Vorsichtig. Ganz gefährlich. Langsam in den Ofen stellen. Langsam. Vorsicht, senkrecht. In den Ofen, in Flamme. Flamme brennt heiß. Tut weh an Hand, aber egal. Gut. Feuer brennt. Junge. Junge, Feuer brennt. Holz steht nicht schön. Hier nochmal Holz korrigieren. Holz nehmen. Neu stellen. Besser. Holz steht gut. Junge. Holz brennt. Haus warm. Junge. Abonnieren. Junge. Daumen hoch. Tschüss, Mann.